Schnitzelmonat. Das gibt's schon seit 30 Jahren bei uns. Ja, im Zuge des Schnitzelmonats besuchen wir insgesamt vier Erntedenke in unserer Gemeinde. Einerseits in Sankt Walburgen, in Mirnig, in Hochfeistritz und in Eberstein selbst. Unser Brauch besteht eigentlich aus Erntekrone tragen beim Umzug. Dann wird eine Lesung meistens gelesen. Im Anschluss daran führen wir meistens einen Auftanz auf. Diesem Auftanz folgt meistens, woher der Name des Schnitzelmonats kommt, ein Wiener Schnitzel in einem Gasthaus. Ja, der Erntedank war in der Landjugend schon immer ein riesengroßer Bestandteil von unserem Arbeitsjahr. Und wenn's die Landjugend nicht macht, wer soll's sonst machen?